Langsam ist es im Reich von der Lilifee Abend geworden. Sie hat aus ihrem Schlafzimmerfenster raus in den Schlossgarten geschaut und gesehen, wie die Blumen langsam ihre Blüten geschlossen haben. In dem Moment hat sie von weit weg ein Muschelhorn gehört und ist blitzschnell genau dort hingerannt, wo die kleine Seejungfrau sie aus dem Wasser gezogen hat. Im dichten Schilf hat sie die Jule gesucht und gefunden. Die Lilifee und die Jule haben sich umarmt. Schön, dass hast kommen können. Ich tue dir jetzt wunderschöne Beine anzaubern und dann stelle ich dir alle meine Freunde vor. Hand in Hand sind die beiden losgerannt. Hey, schaut, das ist die Jule. Sie hat mich und den Carlos gerettet. Der Lilifee ihre Freunde haben die Jule mit offenem Maul angeschaut. Dann hat die Jule dem Carlos eine kleine goldige Krone aufgesetzt. Was für ein Geschenk! Jetzt sehe ich wirklich wie ein echter Froschkönig aus. Seerosenfest war wunderschön. Sie alle haben viel gelacht, getanzt und gesungen. Spät am Abend hat dann die Lilifee die kleine Seejungfrau zurück zum Schilf gebracht. Es ist total schön, deine Welt kennenzulernen, Lilifee. Bei uns im Wasser ist alles so anders. Und ich möchte dir zum Abschied mein Muschelhorn schenken. So kannst du mir immer ein Zeichen geben, wenn du mich treffen willst. Ich hoffe, wir sehen uns gleich, gleich wieder. So, jetzt muss ich gehen. Tschüss, tschüss, tschüss. Und mit diesen Worten ist die Jule zurück in den See geschwommen. Ja, wir sehen uns wieder. Bis bald. Die Lilifee hat ihrer neuen Freundin hinten nachgeschaut, bis sie im Wasser verschwunden ist.